Automatisch, automatisch. Ich freue mich sehr, dass ihr hier seid und ich habe den ganzen Abend hier auf ein Transparent davon. Juhu! Party! Juhu! Party! Good pranks. Next question. In general, I believe in me. Gregor und Frau Gustav. It's me, right? Yeah. I oil my whole body after showering, and all that, and you know what I mean. Automatisch. Party! Die haben für nichts, die können nichts. Die haben für nichts, die können nichts. Zum Gladiators. Ich liebe Italia! Lecker, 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 Automatisch geht Automatic und das geht Automatic und automatisch und Automatic automatisch scheiße ist. Automatisch. And you wouldn't be here when the wall didn't fall, so... Definitely, yeah. Do you remember that moment? Have you been on... Yeah, you've been there. We were born on 1st of September, so 89. So you don't really remember that moment? No. But Gerne mal so richtig weg. Richtig gerne mal richtig weg. Richtig weg. Richtig ins Gesicht rotzen und weg anspucken wollte ich ihn gerne mal. Drehen ja hier ein Video. The biggest lie that I always say every day that I love the guys. Oh, that's sweet, Gustav. Ey Leute, das kann ja Wahnsinn. Ich hab so viel Sachen. Ich hab Angst, dass mit der Pyro. Ich steht schon so auf so. Und ab. Ich steht schon so auf so. Und ab. Ja. Prepared. So. Prepared. Wie sieht man das denn immer hier? So.